Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Bire, und heit is soweit. Mir haben unsern ersten Strike eigefungen. Vielleicht haben's die ersten ja schon mitgekriegt. How to Scheißen ist nicht mehr auf YouTube verfügbar. Warum? Da is man sich jetzt noch ein bissel unschlüssig. Wahrscheinlich, weil irgendein kleiner Grahal-Zuckel daheim sitzt, der den ganzen Tag eh bloß umeinander bockt, ja: „Ich mag en Birger deine Videos, die sind nicht lustig.“ Daumen nach unten, melden, blub. So, dann bin ich mal so in mich gegangen und ich hab dann so eine Meldung gekriegt quasi. Also ich krieg eine Meldung, ich log mich ein, krieg eine feuerrote Meldung, riesengroß, hier Community-Richtlinien und Hass und Gewalt und was weiß ich was alles. Dann hab ich so überlegt, hallo? Muss nicht irgendwie jeder mal scheißen? Es gibt 500 Millionen Videos, wo's ums Scheißen geht. Ich weiß auch nicht, warum wird meins gesperrt? Und dann is mir so aufgefallen, so, es kommt ja da mal ganz kurz das N-Wort vor. Ja? Das gemeine N-Wort. Und vielleicht ist der Teil mit dem Obama auch zu viel mit den Community-Richtlinien. Okay. Ja, leider Gottes muss ich mir hier den Mund verbieten lassen und der gemeine Amerikaner, der weiß halt auch nicht besser, dass bei uns das in Bayern, das meint ja keiner bös. Ja? Das ist ja, muss ich das jetzt wirklich erklären? Na, oder? Na, drauf geschissen. Auf alle Fälle, ich möcht bloß, dass ihr Bescheid wisst, das How to Scheißen Video ist auf YouTube nicht mehr verfügbar. Ich werd mich natürlich jetzt gleich einmal hinsitzen und das ein bissel zurechtschneiden. Dann gibt's halt eine 5 Sekunden gekürzte Fassung davon. Es hilft da sowieso nicht. Wer die Originalfassung noch anschauen möcht, der kann das auf Facebook tun. Da lad ich das nachher nämlich auch auf. Schauen wir mal, was die dazu sagen zu die Community-Richtlinien. Naja, gut, drauf geschissen, schneiden wir gleich zurecht, laden wir nei auf, hilft eh nicht. Wenn's nicht das kleine N-Wort war, das drin vorkommt, dann holen wir uns halt noch einen Strike. Ist ja eh wurscht. Haben wir ja Zeit für drei. Hilft nicht. Ansonsten, das war's eigentlich schon wieder. Ich wollt's euch bloß kurz mal wissen lassen. Ganz ehrlich, mir tut das wurscht. Mir tut mir wurscht. Machen wir genauso weiter wie vorher. Haut's euch ein, wir sehen uns auf die Nacht und nächste Woche. Habe die Ehre. Unfassbar!